Und ich dachte mir, ich kann sie dann zu einem Waffenstillstand bringen, wenn ich sie davon überzeuge, dass die Zeit gegen sie arbeitet. Eben deshalb ist es für alle besser, wenn wir jetzt einen Waffenstillstand erzielen und dann besprechen, wie die Friedensverhandlungen aussehen sollen. Aber dazu hätte ich sie davon überzeugen müssen, dass die Zeit gegen sie arbeitet. Das habe ich auch Zelensky gesagt. Wir sind im Juli 24. Glauben Sie mir, im September wird es viel schlimmer. Aber er hat gesagt, nein, es wird besser. Hey Leute, herzlich willkommen. Stellt euch vor, Viktor Orban und Altkanzler Gerhard Schröder sitzen zusammen und sprechen Klartext. Der Ukraine-Krieg ist verloren. Roger Köppel bringt in der Weltwoche ein Gespräch ans Licht, das politisch alles auf den Kopf stellt. Wer sagt die Wahrheit? Wer lenkt nur ab? Und was bedeutet das alles für Europa? Ich verspreche euch, nach diesem Video seht ihr die Lage ganz anders. Bleibt dran, das wird spannend. Auf geht's! Sehr geehrte Eminenzen, sehr geehrte Herren und Damen Botschafter, liebe Politiker, ehemalige Politiker, Behördenvertreter, liebe Gäste, geschätzte Vertreter der Medien aus vielen Ländern, herzlich willkommen im Namen der Weltwoche hier in Wien. Es freut uns, dass Sie da sind und es freut mich riesig, dass ich als neutraler Schweizer hier im neutralen Österreich bei Ihnen zu Gast sein darf. Ganz herzlichen Dank. Und ich freue mich natürlich ganz besonders, auf unser Gespräch heute am späteren Nachmittag mit zwei herausragenden Staatsmännern. Für etwa 90 Minuten werden wir hier diskutieren über Frieden in Europa mit zwei Politikern, die natürlich zu reden geben und die Akzente setzen und gesetzt haben. Der eine, herausragender Sozialdemokrat von eindrücklichem Werdegang, der den Mut hatte, als brillanter Reformpolitiker die Interessen seines Landes über seine Karriere, über sein Amt und seine Partei zu stellen und der auch in Zeiten des Krieges zusammen mit seinem französischen Amtskollegen Jacques Chirac sich getraut hat, auch den Freunden in Washington einmal die Meinung zu sagen. Bundeskanzler Gerhard Schröder. Und auf der anderen Seite, the translation is working. It's okay. Auf der anderen Seite, that's very important what I have to say now. Auf der anderen Seite Ungarns langjähriger Ministerpräsident, der dienstälteste Ministerpräsident in der Europäischen Union und aktuell Vorsitzender des EU-Rats, ein Freiheitskämpfer der allerersten Stunde, auf den Barrikaden gegen die sowjetischen Panzer in Budapest zur Zeit des Kalten Krieges und heute ein Kämpfer für die Diplomatie und den Frieden auf der Welt, Premierminister Viktor Orban. Ich möchte Sie ganz herzlich willkommen heißen und natürlich auch die Ehepartnerinnen, die Belegschaft aus Ungarn, die ganze Delegation. It's great to have you here as our friends, meine sehr verehrten Damen und Herren. Meine erste Frage, Herr Schröder, ganz kurz, was verbindet Sie mit Wien? Einmal ist es eine der wirklich schönen europäischen
Kapitels ist und dass zum Zweiten, dass man hier sehr gut leben kann und zum Dritten, ich habe hier viele Freunde, nicht nur politische. Und die nur am wenigsten. Und Herr Ministerpräsident, haben Sie auch ein so entspanntes, freundschaftlich, kollegiales Verhältnis zu Wien, der früheren Hauptstadt von Österreich-Ungarn? A magyarokat ide a Kaiser köti. Ungarn sind verbunden mit Wien durch den Kaiser. Und wenn ich Sie gleich fragen darf, was halten Sie eigentlich von Ihrem Gesprächskollegen heute auf der Bühne, von Gerhard Schröder? Was ist da Ihre Beziehung? Ódivatú dolgokat fogok mondani. Ich werde altmodisches sagen. Nem tudom, az a szó még itt divatos-e, hogy Ich weiß nicht, ob hier das Wort noch modisch ist. Respekt. mi kollégák voltunk. Wir waren Kollegen. Az elefánt meg a kisegér egymás mellett kollégának. Wenn der Elefant und die kleine Maus nebeneinander als Kollegen gelten. De néhány évig együtt szolgáltunk. Aber einige Jahre haben wir zusammen gedient. Hogy a tisztelet az kiveszett a Und ich sehe traurig, dass Respekt in Richtung ehemaliger Spitzenpolitiker weltweit untergegangen ist. Früher war dem anders. Ehemalige Kanzler wurden sehr respektiert. Und soweit ich sehe, ist dem nicht mehr überall so. Aber wenn man in Ungarn sagt, er war der deutsche Bundeskanzler, dann erheben sich alle und zollen Respekt. kancellár úrhoz, és Also ich werde mit Herrn Bundeskanzler durch Respekt verbunden. tisztelet is. Und nicht nur Respekt dem Älteren gegenüber, sondern auch beruflich. Es gibt zwei Dinge, die er gemacht hat und die niemand außer ihm gemacht hat. Und dafür respektiere ich ihn sehr. Vielleicht können wir später noch drüber sprechen. Herr Schröder, wie ist das bei Ihnen? Was halten Sie von Viktor Orban? Sie kennen sich lange. Wir haben ja das Bild gezeigt, 1998. Sie haben sich eigentlich alle überhaupt nicht verändert seit damals. Was ist Ihr Verhältnis? Wie sagen Sie? Sollen wir mal aufstehen gerade? Aber mein Verhältnis war eigentlich immer gut. Wir haben uns, glaube ich, 98, 99 relativ früh kennengelernt. Und ich war häufiger und sehr gerne in Budapest. Und ich erinnere mich ganz besonders gerne an den Gulasch, den es da immer gegeben hat, mit dem er großzügig umgegangen ist. Es gab auch immer, so Janne verzeihe, ein ordentliches Bier dazu. Und insofern, ich glaube, obwohl in sehr unterschiedlichen Parteien groß geworden, war uns Europa wichtig, aber uns auch wichtig, ein vernünftiges Verhältnis zu unserem großen Nachbarn Russland zu pflegen und zu behalten, soweit das politisch möglich ist. Az egyik kudarcom az elnök úrhoz kötődik. Mit Herrn Präsident verbunden ist ein Misserfolg von mir. Talán 99-ben. Ich kann mich noch daran erinnern, das war vielleicht 99. Es war ein Vier-Augen-Abendessen, als ich ihn davon überzeugen wollte, dass bei der Erweiterung der Europäischen Union dann Csoportokba összevárni. nicht gruppenweise abgewartet werden müsste, bis die Kandidaten zusammen sind, sondern derjenige, der weiter ist, sollte sofort angenommen werden. Wir Ungarn waren natürlich am weitesten vorne und der Kanzler hat das abgelehnt. Nézzek rá a Und er térképre. hat gesagt, werfen Sie doch einen Blick auf die Karte. Hogy Lengyelország Es ist benne a bővítés. unmöglich, dass Polen nicht in der ersten Erweiterungsrunde dabei ist. A bővítés az csoportokban fog megtörténni. Und eben deshalb wird es
gruppenweise zur Erweiterung kommt. Ich hatte fantastische Gegenargumente, aber keines der Argumente hat funktioniert. Also ich kann auch kurz übersetzen, weil das Gerät nicht funktioniert hat. Erste Begegnung, Misserfolg mit Ihnen, da er Ungarn den Vorzug geben wollte gegenüber Polen, aber Sie haben abgelehnt. Polen kam zuerst in die Europäische Union. Vielleicht noch eine letzte persönliche Frage zum Einstieg, bevor wir dann in das ernsthafte und auch erschütternde Thema einsteigen. Sie beide sind ja Politiker, die zum Teil ganz heftig kritisiert werden, ja auch geradezu angefeindet werden. Und da fragen sich ja viele auch im Publikum, wie geht man eigentlich damit um? Man ist der Bundeskanzler der Bundesrepublik, überall rollen sie einem den roten Teppich aus und plötzlich wirst du da angegriffen und wollen sie dich nicht mehr kennen. Immer solchen Momenten, wie sind Sie damit umgegangen, Herr Schröder? Was hat Ihnen da eigentlich immer die Kraft gegeben, da sozusagen nicht die Flinte ins Korn zu werfen? Ja, zunächst einmal braucht man, wenn man solch einen Job oder solch einen Beruf macht, ein dickes Fell. Man muss umgehen können mit Kritik, auch wenn man sie als unfair empfindet. Und das habe ich vielfach so empfunden. Also, und man braucht ein gesundes Selbstbewusstsein. Auch das, auf das kann ich zurückgreifen. Jedenfalls gelegentlich. Es gibt eine einzige Ausnahme, wo mir mein Selbstbewusstsein nicht hilft, ist, wenn ich meiner Frau widerspreche. Aber ich glaube, da bin ich nicht der einzige Mann, dem das so geht. Von daher ist das Zweite, man muss aufgehoben sein, um dieses Maß auch an Anfeindung, an Kritik auszuhalten. Und das bin ich. Danke. Und bei Ihnen, Herr Orbán, ich meine, Sie sind ja auch jemand, der immer im Zentrum auch der Kritik steht, jetzt gerade auch mit dieser Friedensinitiative, mit diesen Sondierungsgesprächen. Da ist ja ein sogenannter Shitstorm aus Brüssel über Sie hereingebrochen. Wie gehen Sie damit um? Wie panzern Sie sich dagegen? Úgy vagyok vele, hogy az fontos, hogy az embert szeressék. Also es ist schon wichtig, dass man gemocht wird. Hogy szeretnek otthon. Aber man wird mich schon zu Hause lieb haben. Ich habe eine Frau, 5 Kinder, 6 Enkelkinder. Ich habe schon Menschen, die mich lieb haben. Politische Diskussionen, naja, die werden wir schon irgendwie überleben. Und das andere ist, ich bin ja in Gegenwind geboren. Im politischen Sinne. Heißt, ich bin ein Antikommunist. Also Ende der 80er. Ich komme da aus der antikommunistischen Widerstandsbewegung. Und ich bin es gewohnt, dass die Macht immer entgegensteht. Die kommunistischen Medien, die kommunistische Partei. Dann nach den Wahlen, da wurden die Kommunisten zu Liberalen. Dann die Liberalen, also die Macht, die standen mir immer entgegen. Und das ist auch in Brüssel der Fall. Das heißt, einen Moment in meinem Leben, wo ich Rückenwind gehabt hätte, gab es eigentlich fast nie. Ich bin es also gewohnt. Und es gibt einen Satz in Ungarn, ein bisschen eingebildet, hilft aber beim Überleben. Der Satz lautet, Ungarn haben nicht Recht, sie werden Recht haben. Herr Ministerpräsident, Herr Orbán, steigen wir in das Thema ein. Ich beobachte vielleicht auch in diesem Saal, in weiten Teilen Europas, das bestätigen auch die Umfragen, eine große Sehnsucht, dass das Sterben, das Morden, das Leiden in der Ukraine aufhört. Die Leute wollen, dass dieser Krieg zu Ende geht. Wie sehen Sie die Situation heute? Wie groß ist die Chance, dass dieser Krieg in absehbarer Zeit endet? Wie wahrscheinlich ist da eine Perspektive für den Frieden oder wenigstens für einen Waffenstillstand im Moment? Wo stehen wir? Ja. Én követem, amit Schröder kancellár úr szokott mondani hetákban.
Ich folge dem, was diesbezüglich Herr Bundeskanzler Schröder zu sagen pflegt. Es gibt zwei Gründe, weshalb ich Herrn Bundeskanzler besonders wertschätze. Und ein Satz ist diesbezüglich verbunden. Heute macht Emmanuel Macron viel Aufmerksamkeit damit, dass er über die strategische Autonomie Europas spricht. Aber Gerhard Schröder hat das vor 20 Jahren gemacht. Europa hatte strategische Autonomie, als er der deutsche Bundeskanzler war. In geopolitischen Fragen folge ich deshalb immer dem, was Herr Bundeskanzler sagt, auch im Hinblick auf den Krieg. Und im Allgemeinen teile ich auch seine Meinung. Auch deshalb war ich bereit zu einem diesbezüglichen Gespräch. Ich bin kein Optimist. Wir können Europa überhaupt nicht vertrauen. Europa vermag keinen Frieden zu schaffen. Europa vermag heute Krieg zu schaffen, aber keinen Krieg. Wir haben also eine einzige Hoffnung. In 5 Tagen kommt es entlang des großen Wassers auf der anderen Seite zu einer Entscheidung. Das kann, wenn auch nicht Frieden, aber einen Waffenstillstand bringen. Wie sehen Sie das, Herr Schröder? Ich meine, Sie haben Kontakte zum russischen Präsidenten, Sie kennen die Situation. Ist im Moment es eigentlich wahrscheinlich, dass Verhandlungen geführt werden können? Wäre Putin grundsätzlich bereit, nach wie vor Verhandlungen zu führen, oder sagt er einfach, militärisch gehen wir jetzt einfach so weit, wie wir nur können? Was ist da Ihre Beurteilung? Ich kann das letztlich nicht beurteilen. Ich glaube, es kann keiner. Aber ich glaube schon, dass man nachweisen kann, dass er keineswegs nur Kriegsherr sein will und ist, sondern dass er sich auch Gedanken darüber macht, wie man denn diesen Krieg beenden könnte. Und es ist interessant. Ich war beteiligt an einem Versuch, der von der Ukraine ausging, von Präsident Zelensky. Und das war unmittelbar nach Kriegsbeginn, der ja bekanntlich im Februar 22 begann. Ich habe eine Bitte bekommen über Freunde aus der Schweiz, da gibt es noch mehrere, und ob ich mit Herrn Putin darüber reden könnte. Ich habe erst prüfen lassen, ist das vielleicht ein Witzbold, der sich einen Spaß machen will und dann sagt, er macht sich wichtiger, als er eigentlich ist. Und es stellte sich heraus, das war ernst gemeint. Und ich habe dann den Mitarbeiter von Herrn Zelensky empfangen. Und wir haben geredet über, was könnte denn Thema eines solchen Gesprächs zur Beendigung des Krieges sein? Was wären die Themen, die besprochen werden müsste? Also zunächst einmal Donbass. Da geht es, wenn ich das richtig sehe, vielleicht kann Viktor Orban mir zustimmen, vor allen Dingen um kulturelle Fragen, insbesondere um die Sprachfragen. Und vielleicht war es ein Fehler, dass das ukrainische Parlament die Zweisprachigkeit im Donbass nicht länger akzeptiert hat. Das führt natürlich zu Verwerfungen in Landesteilen, die vorwiegend Russisch sprechen. Die zweite Frage war natürlich die NATO-Mitgliedschaft. Und darüber ist zu reden, denn das ist natürlich ein elementares Interesse der anderen Seite. Drittens ging es natürlich, wenn wir schon auf die NATO-Mitgliedschaft, wenn darauf verzichtet werden soll, um die Sicherheit der Ukraine, und zwar garantierte Sicherheit. Und der Vorschlag war, das kann man über den Weltsicherheitsrat plus Deutschland vielleicht machen. Und die können solche Sicherheitsgarantien unter Umständen geben. Besonders schwierig natürlich Krim. Was ist dort zu machen? Lösung nach meiner Auffassung, nach damaligen Diskussionen, überhaupt nur auf der Zeitschiene zu erreichen. Es gibt keine schnellen Lösungen gegenwärtig. Und dann Donbass, ich finde, da wäre es sinnvoll gewesen, wenn man die Zweisprachigkeit, auch eigentlich aus menschlichen Gründen, wer soll ein
als Rentner, der Russisch spricht, aber kaum Ukrainisch, das ja eine andere Sprache ist, wer soll seinen Rentenantrag in einer Sprache, die er kaum versteht, stellen? Und insofern wäre das vielleicht ein erster Punkt gewesen, bei dem man Entgegenkommen hätte zeigen können. Aber kann ich da vielleicht schnell einhaken? Ja. Das ist nämlich interessant, dass ja auf der Grundlage dieser Gespräche dann ja auch Verträge gemacht worden sind, entworfen worden sind. Und das ist interessant. Sie waren da wirklich nahe dran. Wie nahe war man denn an einer Einigung? Und ich meine, die Ukraine hat ja sogar sich bereit erklärt, einen neutralen Status. Das hat ja Zelensky sogar getwittert. Ein neutraler Status für die Ukraine. Wie nahe war man damals im April 22 dran? Mein Eindruck war nicht nah genug. Ich habe darüber ja mit Präsident Putin gesprochen. Und er fand das durchaus erwähnenswert und interessant und hat mich dann gebeten, mit hochrangigen Mitarbeitern darüber zu reden, die diese Frage weiterverfolgen sollten. Dazu ist es nicht gekommen, weil die Frage, ob man das überhaupt will, auf der anderen Seite, eine Frage, die für mich offen geblieben ist. Ich konnte das nicht beantworten und wahrscheinlich niemand. Es ist dann versucht worden, jemanden in gleicher Weise arbeiten zu lassen, der im Amt war. Es ist ja immer schwieriger für Menschen, für Politiker, die nicht mehr im Amt sind, Zugang zu finden und hinreichend Zugang zu finden. Und damals ist der Gedanke entwickelt worden, ob nicht ein Präsident im Amt, der Zugang zu beiden Seiten hat, nämlich Präsident Erdogan aus der Türkei, das Weiterführen der Gespräche hätte übernehmen können, was er auch gewollt hat. Ich weiß jetzt, gemacht hat. Ich weiß es nicht, wie weit er seinerzeit gekommen ist. Jedenfalls war das eine Möglichkeit, die sich dann nicht realisieren lässt. Ich will jetzt nicht darüber spekulieren, ob andere Mächte, die Interesse an dieser Auseinandersetzung haben, aus welchen Gründen auch immer, wesentlich beteiligt waren. Es könnte sein. Aber in jedem Falle ist das nicht zustande gekommen. Und nach meiner Auffassung ist diese Frage, wie geht man mit diesen Themen um, immer noch eine, die eine Lösung sein könnte. Die müsste dann aber, weil das nach meiner Auffassung ein europäisches Problem ist, deswegen, das muss ich ganz klar sagen, fand ich toll, dass Viktor Orban versucht hat, in gleicher Weise zu arbeiten. Und ich glaube, dass bei allem Respekt vor Ungarn und vor Viktor Orban insgesamt, man hätte eher darüber nachdenken müssen, daneben Deutschland und Frankreich als wichtige Unterstützer der Ukraine dazu zu bringen, nicht nur Unterstützung, auch mit Waffen zu leisten, sondern das zu verbinden, auf der einen wie auf der anderen Seite mit einem Versuch, über diplomatische Kanäle Friedensinitiativen zu ergreifen. Das wäre jedenfalls mein Wunsch gewesen. Dazu ist es nicht gekommen. Präsident Erdogan hat versucht, etwas zu tun, aber hat es letztlich auch nicht schaffen können. Das ist sehr bedauerlich, weil unglaublich viele Menschen deswegen sterben mussten. Und ich finde, es ist Aufgabe insbesondere europäischer Politik. Und da setze ich auf Menschen wie Viktor und auch auf andere in Frankreich, in Deutschland, dafür zu sorgen, dass dieser Krieg, der ja in Europa stattfindet und an dem die Amerikaner weiter weg sind und von dem sie weiter weg sind, dass das eine eminent europäische Aufgabe ist, da wirklich Erfolge zu erzielen. Herr Orban, kommen wir zu Ihnen. Sie haben eine solche Friedensinitiative lanciert vor den Sommerferien. Sie sind gegangen zu Präsident Zelensky, Präsident Putin. Sie haben Präsident Erdogan gesprochen. Sie waren in Peking und Sie waren in Mar-a-Lago, der inoffiziellen Hauptstadt der Vereinigten Staaten von Amerika. Und Sie haben dort ja auch ein Bild bekommen. Wir haben Sie jetzt gehört. Im April 22 lag ein Vorschlag auf dem Tisch. Neutrale Ukraine, nicht NATO-Mitglied, vielleicht offener Zustand für die Krim. Was ist jetzt Ihr Eindruck?
Ist ein Putin noch bereit, sich auf so etwas einzulassen? Sind solche Vorstellungen noch konkret? Oder was ist da Ihr Eindruck aus all diesen Gesprächen gewesen? Először szeretnék egy megjegyzést tenni. Zunächst einmal möchte ich eine Bemerkung machen hinsichtlich der Geschichte, wie von Herrn Bundeskanzler gesagt. Wenn ich richtig verstehe, was Sie gesagt haben, das ist so April 22, als in Istanbul oder zumindest irgendwo in der Türkei der Versuch unternommen wurde, eine Vereinbarung zwischen Russen und Ukrainern zustande zu bringen. Die diesbezüglichen Dokumente habe ich gesehen. Also was Herr Bundeskanzler sagt, das habe ich in der Schriftform gesehen. Es gab einen Vorschlag auf dem Tisch, was als Grundlage für einen Waffenstillstand und Friedensgespräche hätte dienen können. Herr Bundeskanzler hat sicherlich aus Höflichkeit eine Schlüsselfigur dieser Geschichte nicht erwähnt. Und das ist der Ministerpräsident des Vereinigten Königreichs. Legenden zufolge, Boris Johnson, Legenden zufolge hat er eingegriffen und die Vereinbarung verunmöglicht. Ob das exakt so war, das werden Historiker schreiben. Festhalten sollten wir jedoch, dass im April 2022 auch dank Herrn Bundeskanzler Schröder wir dem nahe waren, zumindest einen Waffenstillstand erreichen zu können. Das ist seine Geschichte. Meine Geschichte geht zurück auf Juli 24. Da haben wir die Präsidentschaft übernommen in der EU. Und ich habe lange darüber nachgedacht, was ich mit dieser EU-Ratspräsidentschaft anfangen sollte. Das kann man auch so bürokratisch handhaben. Da sind 52 legislative Akten aufgeschlagen, von den lustigsten bis zu den ernsthaftesten Themen. Man muss hunderte Gespräche veranstalten und wenn man das gut macht, dann klopfen dir die Bürokraten in Brüssel auf die Schulter. Das ist doch eine schöne Präsidentschaft. Am wichtigsten ist, es passiert nichts. Das habe ich mir überlegt. Einmal haben wir schon so eine Präsidentschaft gemacht, 2011. Da war ich auch Ministerpräsident und wir haben das so gemacht. Aber da war dieser Krieg. Und ich habe darüber nachgedacht, wozu man in einer solchen Situation verpflichtet ist. Und ich dachte mir, wir gehören zur christdemokratischen Welt und das ist kein Zufall. Und das muss doch etwas bedeuten. Ich dachte mir, an der Front bringen sich Menschen um. Jeden Tag sterben Hunderte. Jeden Tag gibt es Hunderte Waisen, Witwen. Und im Fernsehen sehen sie nicht, wie das wirklich ist. Slawen sind ja ziemlich grob. Gute Soldaten und sehr grob. Es gibt also immense Verluste. Und ich dachte mir, wenn ich schon zur christlich-demokratischen Welt gehöre, dann sollte ich einen Versuch wagen. Wir haben ein Mittel in die Hand gedrückt bekommen. Wir haben die EU-Ratspräsidentschaft. Was könnte wichtiger sein, als der Versuch, etwas für den Frieden zu tun? Und habe ich einige erfahrenere europäische Politiker um ihre Meinung gebeten. Und ich möchte sie nicht der Verfolgung durch die Presse aussetzen, deshalb lasse ich ihren Namen unerwähnt. Und die haben gesagt, versuch's doch. Geh hin, versuch's. Und da habe ich einen Plan entworfen.
Ich fahre nach Kiew und dann nach Moskau. Und ich versuche zu erreichen, dass es zu einem Waffenstillstand kommt. Ich spreche nicht über Friedensverhandlungen. Denn ich denke, Friedensverhandlungen sind eine schwierige Sache. Für Friedensgespräche braucht es Friedenspläne mit einer gewissen Realität. Das ist schwierig, kompliziert und langwierig. Meine Zielsetzung war also nicht, einen Friedensvertrag unter Dach und Fach zu bringen, sondern einen Waffenstillstand zu erreichen, damit man sich nicht umbringt. Und ich dachte mir, ich kann sie dann zu einem Waffenstillstand bringen, wenn ich sie davon überzeuge, dass die Zeit gegen sie arbeitet. Eben deshalb ist es für alle besser, wenn wir jetzt einen Waffenstillstand erzielen und dann besprechen, wie die Friedensverhandlungen aussehen sollen. Aber dazu hätte ich sie davon überzeugen müssen, dass die Zeit gegen sie arbeitet. Das habe ich auch Zelensky gesagt. Wir sind im Juli 24. Glauben Sie mir, im September wird es viel schlimmer. Aber er hat gesagt, nein, es wird besser. Sie werden siegen. Ich habe gesagt, es gibt doch Zahlen, Fakten, Daten. Und wichtig, sie werden siegen. Dann bin ich zum russischen Präsidenten gefahren. Und er hat gesagt, ja, aber wir sind gerade am Siegen. Kriege ich eine Garantie dafür, dass im Falle eines Waffenstillstandes die andere Seite das nicht benutzen wird, um die militärische Nachschubposition zu verstärken? Und ich konnte ihm diesbezüglich keine Garantie geben. Deshalb war ich auch dort gescheitert. Und da dachte ich mir, gut, wenn es zwei Kriegsparteien gibt, sehr viele Opfer, wie könnte man sie doch zum Frieden bewegen? Und da bin ich nach China gefahren. Und dann bin ich nach Washington gefahren und dann habe ich mit Erdogan gesprochen und schließlich bin ich zu Präsident Trump gefahren, nach Mar-a-Lago. Denn ich dachte mir, es gilt, eine solche internationale öffentliche Meinung zustande zu bringen, wodurch beide Seiten unter Druck gesetzt werden. Und diese internationale Öffentlichkeit muss mit einer Stimme fordern, dass es einen Waffenstillstand gibt. Und das kann man nur von außen erreichen. Und darüber habe ich einen Bericht geschrieben an die Brüsseler Bürokraten und an alle Regierungschefs in Europa, dass man das machen müsste. Die Chinesen haben mitgemacht, die Türken auch. Washington war anderweitig beschäftigt. Da gab es noch einen anderen Präsidentschaftskandidaten, nicht den jetzigen. Und Herr Präsident Trump war mitten im Wahlkampf und hat gesagt, er sei ein Mann des Friedens. Wenn er gewinnt, können wir auf ihn zählen. Bis dahin ist er außerordentlich. Und die Europäer haben den Vorschlag abgelehnt, mit den Chinesen, mit den Türken so ein Friedenslager zu erschaffen und die kämpfenden Seiten unter Druck zu setzen. Da haben sie Nein gesagt. Und deshalb sind wir geblieben mit den Chinesen. Und jetzt im September haben wir mit ihnen in der UNO die Gruppe Freunde des Friedens ins Leben gerufen. Das wurde offiziell von China initiiert. Sie wissen, Elefant und kleine Maus. Und jetzt arbeiten wir daran. Das ist also meine Geschichte. Und das ist eine sehr traurige Geschichte, dass die Europäer, die am ehesten an Frieden und Waffenstillstand interessiert wären, nicht verstehen konnten, dass sie sich nicht auf die Seite des Krieges schlagen müssen. Sie haben nicht die Aufgabe, in der Ukraine den Krieg zu gewinnen, denn das ist zum einen unmöglich, zum anderen kostet es sehr viel an Menschenleben, sondern sie haben die Aufgabe, sich auf die Seite des Friedens zu stellen. Und diesbezüglich konnte ich kein großes Land in der Europäischen Union überzeugen und deshalb sage ich, dass ich keine Hoffnung in Sachen Europa habe. Ich habe sie aus der Nähe gesehen und ich möchte nichts Schlechtes über sie sagen. Ich weiß nicht, ob es das deutsche Wort gibt.
Die sind einfach verflucht auf Kriegsgewinn eingestellt. Sie wollen Russland besiegen. Sie sind davon überzeugt. Sie wollen jetzt Russland besiegen und die Kernrolle sieht diesbezüglich die Präsidentin der Kommission, die das Narrativ sieht. Sie geht allen voran. Sie trägt die Flagge, sie sagt, die Russen gehören im Krieg besiegt und die Ukraine muss alles bekommen, damit das passiert und alles, was den Frieden anbelangt, das wäre als Verrat, als Demokratiefeindlichkeit, als nicht salonfähig bezeichnet und beiseite geschubst. Das ist die derzeitige Lage in Europa. So viel kann ich dazu sagen. Das wichtigste Gegenargument, das gegen Sie gebracht wird, Herr Ministerpräsident Orban, lautet, und das ist das Argument, das natürlich auch die Europäische Union bringt, das Ursula von der Leyen bringt, das ein Kanzler Scholz bringt. Dieses Argument lautet, Putin ist ein imperialistischer Diktator, der mit der Ukraine einen ersten Markstein setzt für weitere Eroberung. Wir müssen Putin stoppen, weil wenn wir ihn jetzt nicht stoppen, dann wird er belohnt für seine militärische Aggression, für seinen Angriffskrieg. Und das ist ein fürchterliches Schwächezeichen der westlichen Welt. Und wenn wir das zulassen, wäre das eigentlich eine Einladung an alle Potentaten und an alle Aggressoren, den Westen anzugreifen. Und das ist ja das, was man ihnen sagt, quasi, das ist Appeasement, was sie machen, Appeasement-Politik, die sich als Friedensmission kleidet. Aber eigentlich ist es eine Politik der Schwächung der westlichen Position. Was halten Sie diesen Kritikern entgegen, die Ihnen das sagen? Először is a helyzet egyre rosszabb. Zunächst einmal, die Lage wird immer schlechter. Dieser Krieg ist verloren. Dieser Krieg wurde verloren. Das ist die militärische Realität. Ich weiß nicht, was die deutsche und die österreichische Presse schreibt, aber ein vernünftiger Analyst, ein Militärexperte, der sagen würde, dass die Ukraine das nicht gewinnen kann, da herrscht Einvernehmen. Das sagen nur die Politiker, dass dieser Krieg zu gewinnen ist. Militärisch ist dieser Krieg verloren. Wenn natürlich der Westen entscheidet, Soldaten an die Front zu schicken und aus der russisch-ukrainischen Kriegssituation an der Frontlinie NATO, europäisch-russische Kriegssituationen zu machen. Das ist eine neue Situation, aber bereiten Sie sich dann auch in Wien hier ebenfalls gut vor, denn da kommt es zu Musterungen. Aber wenn wir das nicht wollen, wenn wir nicht bereit sind, Soldaten an die Front zu schicken, dann haben wir diesen Krieg verloren. Die Frage lautet, wann einigen wir uns? Denn mit jedem Tag wird die Niederlage schlimmer. Die Russen kommen voran, immer mehr Ukrainer sterben, die Ukraine liegt immer mehr in Trümmern und vermag immer weniger Lebensbedingungen zu gewährleisten. Die Situation wird Tag für Tag schlimmer. Ich möchte deshalb nicht moralisieren und ich möchte nicht darüber sprechen, wie ein dauerhafter Frieden aussehen kann und ob Putin ein Imperialist ist. Das sind derzeit unwichtige Umstände. Wir haben einen Krieg verloren, wo die Situation Tag für Tag schlimmer wird. Ein vernünftiger Mensch sagt da, halten wir inne, Waffenstillstand. Nicht Frieden, Waffenstillstand. Es sollen nicht noch mehr Menschen an der Frontlinie sterben und wir sollten Gespräche aufnehmen. Sehr selten ist ein Krieg, wo es keine Kommunikation zwischen den Kriegsparteien gibt. In diplomatischer Hinsicht ist das, was wir machen, barbarisch.
Ganz egal, was für ein Krieg läuft, da gibt es immer eine Kommunikation. Dass Europa darauf stolz ist, mit den Russen nicht zu kommunizieren, das ist barbarisch. Das ist Dummheit, diplomatischer Analphabetismus und menschlicher Barbarismus. Welche Botschaft senden wir dadurch, wenn wir nicht kommunizieren? Ja, wie damals im Zweiten Weltkrieg an die Deutschen. Wir gehen so lange weiter, bis ihr ausgemerzt seid, bis wir ohne bedingungslos alles besetzen. Wollen wir Moskau diese Botschaft schicken? Ja, wir wollen offensichtlich Moskau nicht besetzen, oder doch? Herr Schröder, Sie haben... Herr Schröder, man muss das auch für unsere Medienvertreter hier im Saal festhalten. Bei unserem Gespräch in Zürich haben Sie auf eine absolut entschiedene Art und Weise diesen Krieg natürlich verurteilt. Und Sie haben auch gesagt, das sei ein riesiger Fehler von Wladimir Putin gewesen, hier diese militärische Karte zu ziehen. Sie haben das in einer unzweideutigen Art und Weise verurteilt. Sie haben aber auch gesagt, und das hat mich ein bisschen erschüttert, ich sage jetzt nicht positiv oder negativ, Sie haben gesagt, bei diesem Friedensprozess kann man eigentlich die Europäische Union vergessen. Die ist kein Faktor mehr. Wo ist Deutschland und Frankreich? Wo sind diese Länder darin, eigentlich eine europäische Position zu markieren? Ich frage Sie, was ist mit Europa los in dieser Situation? Sie haben den Schilderungen von Ministerpräsident Orban zugehört. Was ist mit Europa los, Herr Schröder? Ich kann Ihnen das auch nicht sagen. Ich bin zu lange weg aus dem aktiven und informellen Zusammenhängen. Da ist die Position von Viktor Orban sehr viel näher dran. Aber was er eben gesagt hat, entspricht ja der Wahrnehmung keineswegs nur der offiziellen Politik, sondern der Menschen in Europa auch. Und deswegen glaube ich, dass die zentrale Frage lautet, das ist ein Krieg, der in Europa stattfindet, jedenfalls in Teilen Europas stattfindet, in größeren Teilen als in anderen Bereichen. Und weil das so ist, wäre es Aufgabe insbesondere der großen europäischen Mächte, Viktor Orban da sozusagen zu folgen, wenn man so will. Denn natürlich kann er eine Menge machen, weil er Vertrauen genießt, zum Beispiel, wie ich weiß, in Russland etwa. Aber was er brauchte, um einen solchen Prozess wirklich richtig anzufassen und auch positiv zu Ende zu bringen, wäre die Unterstützung insbesondere von Frankreich und Deutschland eine ganz wichtige Frage. Natürlich wäre Spanien willkommen, natürlich wäre Italien willkommen, doch gar keine Frage. Aber solange eine solche Initiative, die man nur begrüßen kann, nicht von Deutschland und Frankreich gemeinsam unterstützt wird, wird das in Europa schwierig durchzusetzen sein. Ja, und deswegen wäre es so wichtig gewesen, wenn man die Initiative, wegen der er ja auch gescholten ist, ich meine, das ist auch interessant, seit wann wird man wegen Friedensinitiativen gescholten in diesem Land und wo sind wir eigentlich gelandet? Solche Initiativen können misslingen. Aber ich meine, eine Friedensinitiative, die selbst wenn sie misslingt, weil die andere Seite vielleicht nicht oder noch nicht so weit ist, eine solche ist doch nicht unsinnig, sondern muss doch Aufgabe einer demokratisch strukturierten und an Menschlichkeit orientierten europäischen Politik sein. Wer, wenn nicht die Europäische Union, soll denn einen Krieg, der in Europa zwischen europäischen Mächten oder auch europäischen Mächten stattfindet, beenden wollen? Die Amerikaner interessiert das sicher, weil sie alles interessiert, was in der Welt passiert oder auch nicht passiert. Ist auch in Ordnung so. Aber zentral muss doch die Frage sein, ist dieses gemeinsame Europa in der Lage, einen Krieg, der in Europa stattfindet,
zu beenden, mit Hilfe meinethalben der Amerikaner, auch mit Hilfe, was ja gerade nicht unwichtig ist, wenn Brasilien etwa mitmacht, die BRICS-Staaten insgesamt, sind das ja alles willkommene Partner für einen Prozess, der aber in erster Linie doch Europa angeht. Und Europa ist die Europäische Union. Und mitten aus dieser Union darf jemand, der jetzt regiert hier, nicht allein gelassen werden. Das ist das eigentliche Manko, was ich sehe. Diejenigen, die in Brüssel die EU verwalten, viel mehr ist das ja nicht, die wird man nicht dazu bewegen können. Die haben auch nicht den Hintergrund, sie zu bewegen, einen solchen Prozess, den er begonnen hat, aktiv zu unterstützen. Aber das müsste sein, denn wie viele sollen noch sterben, ehe Diplomatie wieder in ihr Amt gesetzt wird? Das ist doch die zentrale Frage, die sich verantwortliche Politik gegenwärtig in Europa stellen muss. Vielleicht eine kurze Nachfrage. Ich gebe auch eine kurze Antwort. Nein, eine kurze Nachfrage. Das ist interessant. Das wird Ihnen ja auch immer um die Ohren geschlagen. Dabei wäre das ja auch Qualität. Sie haben wirklich enge Verbindungen, langjährige Verbindungen zu Präsident Putin. Sie kennen ihn vermutlich am besten von allen hier im Saal. Über viele, viele Jahre, auch mittlerweile schon Jahrzehnte. Da möchte ich von Ihnen schon noch eine Einschätzung hören. Eben man sagt, er ist quasi der neue Imperialist, der Eroberer, der hat Phantomschmerz, der will die alte Sowjetunion zurück. Haben Sie mit ihm einmal darüber gesprochen? Haben Sie ihm gesagt, Wladimir, willst du eigentlich die alte Sowjetunion zurückerobern? Was ist mit dir los? Habt ihr da mal bei einem Glas Wein irgendwo in einer seiner Paläste oder Bunker darüber gesprochen? Was will Putin? Was ist denn Ihre Erklärung? Ist er jetzt auf dem Eroberungstrip? Müssen wir den stoppen, weil er sonst weitere Länder frisst? Oder was geht in diesem Mann vor? Der Einzige, der das hier glaubwürdig beantworten kann, sind Sie, Herr Schröder. Verzeihen Sie, ich bin kein Psychologe. Wir sollten auch Psychologie und Forschung von Seelen der aktiven Politiker nicht verwechseln mit dem, was Politik überhaupt tun kann. Denn selbst wenn es so wäre, wie er dargestellt wird, würde man ihn ja nicht umstimmen können, auch mit den besten Verträgen und Vertragsentwürfen nicht. Aber ich glaube, dass er ein bestimmtes Interesse daran hat, Russland als Ganzes zu erhalten und Russland sozusagen vor Angriffen von außen, ich meine jetzt nicht unbedingt militärische, sondern auch ökonomische, die sich ja entwickeln können, auch zu militärischen. Das ist ja eine uralte Erfahrung, die Russland längst vor ihm gemacht hat, davor zu schützen. Und das ist ja auch ein berechtigtes Anliegen eines jeden Politikers, eines jeden Landes. Deswegen die Vorstellung, dass man aufgeben sollte, mit dem Präsidenten Russlands über friedliche Entwicklung und eine Beendigung des Krieges auch mit dem Präsidenten Russlands zu reden, ist doch absurd. Mit wem soll man denn sonst reden, außer mit ihm und denen, die die Ukraine, wie immer man das bewerten will, so massiv unterstützen? Es kann doch nicht sein, dass man hergeht und sagt, wir werden über Waffenlieferungen an die Ukraine Russland zu einem Frieden zwingen. Das ist ja in der Historie Europas noch nie gelungen. Und die Befürchtung, die ich jedenfalls habe, ist die, dass es nicht gelingen kann. Und deswegen bleibt doch noch nur die Möglichkeit, dass sich in Europa genügend Verantwortliche so zusammenfinden, wie Viktor Orban das eben skizziert hat. Und das reicht ja, Entschuldigung, wenn ich das so sage, wenn Ungarn das sozusagen alleine macht. Was man bräuchte, wären nicht Leute, die immer nur erzählen, wer gewinnen muss und wer verlieren soll, sondern wir brauchen Leute in der Europäischen Union, weil das ja mitten in Europa stattfindet, die sich die Mühe geben, auch wenn sie scheitern, die sich die Mühe geben, wenigstens den Versuch zu machen, mit jemandem wie Präsident Putin ins Gespräch zu kommen und Schritt für Schritt dazu zu bewegen auch, weil er natürlich auch um die Zwecklosigkeit dieses Krieges weiß, dazu zu bewegen auch,
zu einer diplomatischen Lösung beizutragen. Das ist ja ein gegenseitiger Prozess, aber er muss doch in Europa beginnen. Die Amerikaner, bei allem Respekt, sind weit weg. Und ich wage es ja kaum zu sagen, den einzigen der gegenwärtigen Präsidenten und der Kandidaten, und ich habe ja so meine Zweifel, aber der erklärt hat, dass Amerika unter seiner Führung einen Beitrag zur Beendigung des Krieges leisten würde. Das ist, Herr Trump, dass ich den noch mal loben würde, habe ich mir auch nicht unbedingt vorstellen können. Ja, wir sind sicher, Herr Schröder, auch diese Aussage wird Ihnen gebührend um die Ohren geschlagen werden. Aber ich habe nicht den Eindruck, dass Sie das jetzt hier besonders in psychologische Existenznöte hinein befördert. Ja. Ja, bitte. Szabad reagálnom erre? Ja. Bitte. Darf ich reagieren? Egyetértek a kancellár úrral. Ich teile die Meinung von Herrn Bundeskanzler. Mit elérni. Ungarn kann hier alleine kein Ergebnis erzielen. Wir haben erzielt, was erzielt werden konnte, denn es wird heute in Europa über Frieden und über Waffenstillstand gesprochen. Vor der ungarischen Präsidentschaft konnte man darüber nicht einmal sprechen. So viel haben wir schon erreicht. Ez szép, csak kevés. Das ist schön, aber zu wenig. Und der Bundeskanzler hat recht. Wenn wir mehr wollen, braucht es dazu die Deutschen und die Franzosen. Ich habe unlängst beide getroffen. Ich habe dem deutschen Bundeskanzler gesagt, bei allem Respekt, aber er soll sich beeilen und Verhandlungen mit den Russen aufnehmen, den Kontakt herstellen. Und das habe ich auch in Paris gesagt. Beeilen Sie sich, nehmen Sie Kontakt auch zu den Russen. Und nicht insgeheim, sondern öffentlich. Beginnen wir mit den Russen zu verhandeln. Sonst kommt jemand namens Donald Trump, gewinnt die Wahlen und wird mit den Russen sofort verhandeln. Und wir Europäer sitzen dann in der Ecke und die großen Jungs, die sitzen am Tisch. Und wir hocken einfach daneben. Wozu soll das also gut sein? Diese ganze Friedensmission müssen Deutsche und Franzosen fortsetzen. Nem akarom félrevinni a beszélgetést, mert a megállapodás szerint... Ich möchte das Gespräch nicht in eine andere Richtung bringen, denn wir haben uns darauf geeinigt, dass wir über Russland und die Ukraine sprechen, aber dennoch in Klammern. Sehen Sie das nicht als tragisch absurd, dass die ganze Geschichte Europas im 20. Jahrhundert zeigt, unabhängig davon, wer Kriege gewonnen oder verloren hat, dass wir Millionen Christen in Europa getötet haben. Und wir haben jetzt dran zu leiden. Es gibt ein demografisches Problem in Europa, weil wir uns in 2 großen Kriegen des 20. Jahrhunderts getötet haben. Das ist die größte Lektion. Ein solcher Krieg macht schließlich ganz Europa kaputt. Und 2 christliche Länder in Europa haben zum Ergebnis, dass Menschen reihenweise getötet werden. Und auf der anderen Seite lassen wir Menschen aus einer fremden Kultur rein. Ist das logisch? Würde die historische Lektion nicht lauten: Das ist vielleicht ein ganz interessanter Punkt. Ez egy nagyon érdekes kérdés. Auf dem falschen Kanal gelandet. Ja, ich habe die simultane Übersetzung auf Ungarisch gehabt, aber jetzt ist wieder gut. Entschuldigung. Das finde ich einen ganz interessanten Punkt. Ich komme gleich wieder auf die Friedensthematik. Aber was mir auffällt, ich bin ja noch etwas hier eine jüngere Generation, aber mir fällt auf, bei den Politikern, die heute in Europa den Ton angeben, da fehlt der Bezug zur europäischen Geschichte. Da fehlt vielleicht auch der Bezug. Da fehlt vielleicht auch
Da fehlt vielleicht auch der Bezug, der biografische Bezug zu einem Krieg, den jetzt zum Beispiel ein Gerhard Schröder noch hat. Ich meine, Sie sind vaterlos aufgewachsen. Ihr Vater ist liegen geblieben in Rumänien, verheizt durch eine mörderische Kriegsmaschine von Politikern, denen niemand die Grenzen aufgezeigt hat. Sie sind in ärmlichsten Verhältnissen aufgewachsen, in einer Baracke. Wir haben auch schon darüber gesprochen. Und Sie haben eigentlich Deutschland in Trümmern erlebt und dann selber eine Biografie gehabt. Man könnte sagen, auch ein kleines Wirtschaftswunder, ein Schröder-Wunder gewissermaßen, der Aufstieg aus der Baracke ins Bundeskanzleramt. Werden wir heute, Herr Schröder, ich formuliere es ein bisschen provokativ, Sie können es ja dann abmildern, werden wir heute von geschichtsblinden und wohlstandsverwahrlosten Politikern regiert? Trotz des Beispiels muss ich das mit Empörung zurückweisen. Also ganz das habe ich erwartet. Ja, ja, natürlich. Wenn man alles über einen Kamm schert, dann macht man Fehler, gar keine Frage. Es sind Fehler vorgekommen und ich würde mir wünschen, dass man die materielle, auch die militärische Unterstützung der Ukraine verbindet, auch mit der dortigen Bereitschaft, eine Friedensinitiative zu unterstützen und sich nicht darauf zu verlassen, dass die Unterstützung in den europäischen Ländern ohne eine solche Friedensinitiative auf Dauer sicherzustellen ist und auch in Amerika nicht auf Dauer sicherzustellen. Denn auch die haben noch ein paar andere Probleme zu lösen, als Geld für Kriege auszugeben, die keinen, aber auch wirklich keinen weiterbringen. Weder die Ukraine noch die Russen noch Europa wird diesen Krieg gewinnen können. Das ist doch die Begründung dafür, dass es vernünftige Politik geben muss, die alles, aber auch wirklich alles dafür tut, diesen Krieg zu fairen Bedingungen zu verändern und zu verhindern und zu beenden. Aber es gibt doch Vorschläge dafür, was man tun könnte, wenn man denn nur wollte. Und deswegen treibt mich wirklich auch emotional nicht wegen meiner Geschichte. Ich habe meinen Vater gar nicht kennenlernen dürfen. Insofern ist das persönliche Geschichte, aber spricht ja auch dafür, dass es Tausende, Abertausende andere gibt, denen es genauso geht, wie es bei mir vor, 50, 60 Jahren der Fall gewesen ist. Und deswegen bin ich ja der Meinung, dass man gerade in der jetzigen Situation nicht nur darüber reden muss. Es ist ein Krieg, den die Russen begonnen haben. Es hilft doch nicht, das zu beschwören, sondern es ist doch die Aufgabe derer, die gegen Krieg sind, weil Menschen ja nur gegen Krieg sein können, die sich gegeneinander umzubringen sein können, die jetzt die Aufgabe haben, gerade die Vernünftigen hier in dieser Europäischen Union zu sagen, wir wollen das beenden. Und dafür nutzt es ja nichts, jemanden als Kriegstreiber zu bezeichnen, mit dem man sich an einen Tisch setzen muss, wenn man wirklich zu einer diplomatischen Lösung kommen will. Und ich halte das für denkbar. Aber es kostet natürlich Anstrengungen, es kostet natürlich alte Pfade der Auseinandersetzung zu verlassen und den Versuch zu machen. Wir wollen wenigstens investieren in diesen Versuch, auch unsere Kraft, unser politisches Renommee. Was gibt's denn Besseres, als darin zu investieren und nicht zu wissen, ob man gewinnt oder nicht gewinnt, eine solche Lösung herbeizuführen? Das Risiko ist doch ein weit kleineres als das Risiko, den Krieg mit einer Atommacht weiterzuführen. So würde ich es jedenfalls sehen. Wollen Sie reagieren? Oder? Szeretnék. Ja. Möchte ich. Nekem nincs olyan hosszú tapasztalatom, élettapasztalatom, mint a... Ich habe keine so lange Lebenserfahrung wie der Bundeskanzler. 26 évet szovjet megszállás alatt. Ich habe 26 Jahre gelebt unter russischer Besatzung Ismerem az oroszokat még und sowjetischer Besatzung.
Ich kenne die Russen also noch aus der Zeit, als sie Sowjets hießen. Das war ja noch der Geburtsname. Und die anderen europäischen Spitzenpolitiker kennen sie nicht. Die heute amtierenden Spitzenpolitiker, wie die über Russland denken, da sehe ich nicht die notwendige Tiefe. Das ist keine Kritik, denn sie sind im glücklichen Westen aufgewachsen, sie sind die Generation nach dem Krieg, sie haben in Wohlstand gelebt, wir nicht. Wir waren geboren in einem Land besetzt von der Sowjetunion. Wir können uns also ein Bild drauf machen, was Russland ist. Und in diesem Krieg stellt sich nun heraus, dass das Verstehen von Russland als intellektuelles Problem präsent ist unter den Spitzenpolitikern Europas. Was ist eigentlich Russland? Wie kann man das verstehen? Wie muss man sich dazu stellen? Es fehlt völlig, dass man sich in der europäischen Politik das überlegt. Und ich möchte meine Interpretation niemandem aufzwingen. Aber man muss schon wissen, dass Russland ein christliches Land ist und auch Teil von Europa ist, aber anders ist als wir. Es ist anders, weil im Zentrum der politischen Denke eine andere Frage steht als im Zentrum unserer westlichen Denke. Im Zentrum der Denke eines westlichen Politikers, da ist seit 40 Jahren die Frage, wie können wir für unsere Bürger so viel Freiheit wie möglich erreichen, bei so viel Wohlstand wie möglich. Unsere Denke kreist um Freiheit, um eine freie Gesellschaft. Und deshalb denken wir oft, dass der Rest der Welt auch so denkt. Dem ist aber nicht so. Im Zentrum der russischen Politik steht zum Beispiel nicht die Frage von Freiheit, sondern wie man solch ein Riesenland zusammenhalten kann, wo insgesamt 140 Millionen Menschen leben. Wie kann man das zusammenhalten? Wie soll das nicht auseinanderfallen? Wie sollen da Feinde im Osten, im Westen, im Süden nicht Teile abbrechen? Russland retten, zusammenhalten. Das ist anders als, wie sollen wir frei sein? Das ist eine andere Logik. Und das gehört verstanden. Wenn wir das verstehen, dann wissen wir, wie man Politik macht den Russen gegenüber. Russen sprechen die Sprache von Stärke. Ihr Land wird nicht von Freiheit, sondern von Kraft zusammengehalten. Wenn man also mit Russen sprechen will, muss man diese Sprache sprechen. Du musst reich sein, Geld haben, stark sein, du musst militärische Kraft haben und du musst eine politische Führung haben, denn die haben immer eine. Und wir waren einfach 22 unglücklich. Denn in Amerika war nicht Trump der Präsident und in Deutschland gab es einen neuen Kanzler. Und deshalb kam es dazu, wozu es nicht hätte kommen dürfen. Denn man hat nicht verstanden, wie man Politik macht den Russen gegenüber. Und dieses Wissen steht auch jetzt noch nicht zur Verfügung. Es ist eine große Schuld, dass man in Europa wieder erschaffen muss. Die Denkweise und das strategische Verhältnis gegenüber von Russland, das gehört gemacht. Das ist heute nicht verfügbar. Das ist ein intellektuelles Problem. Herr Ministerpräsident, ist Donald Trump der Mann, der weiß, wie man mit Russland umgehen muss, ohne von Russland in die Tasche gesteckt zu werden? Ma délután beszéltem az elnökkel. Ich habe den Präsidenten heute Nachmittag gesprochen. Készülünk. Wir bereiten uns vor. Das müssen Sie ein bisschen ausführen, Herr Ministerpräsident. Da müssen Sie ein bisschen mehr erzählen. Wir behalten es für uns, meine Damen und Herren, oder? Das bleibt vertraulich, ist klar, ist zugesichert.
Die sagen es nicht weiter. Jó, tehát itt 5 nap múlva lesz egy választás. Gut, also in 5 Tagen gibt es eine Wahl. És ahogy a kancellár úr mondta, Und wie es der Herr Bundeskanzler gesagt hat, egy másik képet lát, wenn du die Welt aus Amerika betrachtest, siehst du ein anderes Bild, als wenn du es aus Europa itt betrachtest. van a hónunk alatt, a szomszédban. Der Krieg in der Ukraine, das haben wir hier unterm Arm, in der Nachbarschaft. Aus Amerika betrachtet ist es jenseits des großen Wassers. Érdek nincs amellett, hogy milliárdokat küldjenek. Es gibt kein US-Interesse, Milliarden in die Ukraine zu schicken. Lehet, hogy a mostani Geld und Waffen. adminisztrációnak volt, Solche Interessen gibt es nicht. Es mag sein, dass die jetzige demokratische Administration solche Interessen hatte, aber die ankommenden Republikaner, die sind dann überhaupt nicht interessiert. Deshalb interessieren sie sich nicht für die Ukraine, a világpolitika sondern dafür, wie man diesen Konflikt aus der Weltpolitik raushalten és kann. ők ezt egy módon fogják megtenni. Le fognak ülni, Und sie werden das auf eine einzige Weise machen. Sie werden sich im Handumdrehen mit dem russischen Präsidenten hinsetzen, um Verhandlungen zu führen. amerikai megállapodást. Und sie werden einen Amiben nem russisch-amerikanischen világos, hogy hol lesz a mi helyünk. Vertrag zustande bringen. Und es ist unklar, wo unser Platz diesbezüglich sein wird, weil unsere europäischen Spitzenpolitiker den Augenblick versäumen. Válasza az ön kérdésére, Aber die Antwort auf Ihre Frage ott található meg, hogy furcsa módon, talán a befindet sich méretek miatt dort, dass eigenartigerweise, vielleicht wegen der Abmessungen, megérteni az oroszokat. die Amerikaner es nicht schwer haben, die Russen zu verstehen. Az erőnyelvét beszélik. Denn in Wirklichkeit sprechen auch die Amerikaner die Sprache der Igaz, Stärke. hogy nincs orosz katonai csizmának fókazsír szaga az amerikaiak körül, hanem McDonald's szag van. Es riecht dort zwar nach McDonald's und es sind keine Hogy mind a Robbenschmalzdüfte an den Stiefeln, aber das ändert nichts daran, dass beide die Sprache von Kraft sprechen. Eben deshalb werden sich die Amerikaner mit den Russen verständigen können. a történet Nicht auf eine komplizierte intellektuelle Art und Weise im Wege der Geschichte, hatalom, erő, sondern katonák, im Wege der Realität. Abmessungen, Macht, Einfluss, Soldaten, Rohstoffe. Die sprechen so. Da wird nicht moralisiert, liebe Freunde. Da kommt es zu Realpolitik. És ezért? És ez, Und eben deshalb, tudom, und eben deshalb, értelmiségiek ezt így lenézik. ich weiß, dass europäische Akademiker Az amerikaiak das so érnek el von oben eredményeket, drunter betrachten. Aber sie szünetet, haben megállapodnak nicht az recht. Die Amerikaner erreichen Lehet, hogy mi okosabbak Dinge, vagyunk, sie machen den Waffenstillstand, sie erreichen Vereinbarungen. Mag sein, dass wir klüger sind, mag sein, dass wir uns für intelligent halten, aber wir erzielen keine Ergebnisse und die Amerikaner werden das schaffen. Das ist die Realität. Das sage ich nicht froh, das beschreibe ich nur. Das ist die Realität. Ich denke also, ja, das wird gehen. Präsident Trump wird Russland genau so verstehen, soweit es nötig ist, und wird die entsprechenden Vereinbarungen schließen. Das ist meine Meinung und zugleich meine Hoffnung. Bevor ich mit Herrn Schröder über die Frage auch sprechen möchte, was eigentlich die Rolle Europas in dieser künftigen Welt sein muss oder sein kann, möchte ich noch eine Anschlussfrage stellen, die natürlich für viele bewegend ist. Man hat ja etwas den Eindruck, Herr Orbán, dass wir wie in einer absurden Neuauflage des Kalten Krieges stehen. Der Kommunismus ist weg. Eigentlich haben wir gedacht, die Mauern sind gefallen, die Welt wächst zusammen und plötzlich sehen wir, neue Mauern gehen hoch, neue Konflikte. Stehen wir am Anfang eines neuen, eben absurden Kalten Kriegs oder stehen wir am Anfang von einem Durchbruch zu etwas ganz anderem, zu einer multipolaren Welt, wie es heißt, mit BRICS-Staaten, einer vielfältigeren Welt, einer Welt vielleicht auch wieder der Partnerschaft zwischen China, Russland, Amerika. Auf was müssen wir uns einstellen, Herr Orbán? Oder gehen jetzt hier die Lichter aus? Müssen wir in den Schützengraben? Müssen wir den Notvorrat anlegen? Und müssen wir befürchten, dass unsere Kinder in den Krieg geschickt werden? Mit was für Gefühlen schauen Sie in die Zukunft? Értem az ön kérdését.
Ich verstehe Ihre Frage. Ich halte sie auch für eine Falle und da tappe ich auch nicht hinein. Da wissen Sie mehr als ich. Das sind sehr wichtige Fragen. Aber ich möchte eher im Bodennähe bleiben. Ich habe gesagt, es gibt zwei Gründe, weshalb ich ein Verehrer von Herrn Bundeskanzler bin. Zum einen, er hat vor 25 Jahren die strategische Autonomie Europas herbeigeführt im Falle des Krieges im Irak. Und zum anderen respektiere ich ihn dafür, dass er die deutsche Wirtschaft gerettet hat. Und wir können natürlich über die multipolare Welt sprechen, aber es gibt hier ein Problem. Jemand müsste die deutsche Wirtschaft retten. Jemand müsste die europäische Wirtschaft retten. Denn die multipolare Welt ist wichtig, aber die Realität heute ist, dass eine deutsche Firma oder eine ungarische Firma, wenn gearbeitet wird, für Gas viermal so viel zahlt, also 400% mehr als ein US-Unternehmen und für Strom doppelt so viel. Und es gibt kein kluges Management. Wenn es das Vierfache oder das Doppelte als Unterschied gibt bei den Energiepreisen, das kriegt man nicht wett. Wir sind also zum Tode verurteilt. Die europäische Wirtschaft kann bei solchen Energiepreisen nicht bestehen. Ist zum Tode verurteilt. Und dadurch, dass russisches Gas, dass russische Energie aus Europa entfernt wurde, haben wir keine neue Strategie. Die alte funktioniert nicht und es gibt keine neue. Wir werden dran verrecken. Es braucht jemanden, der mit einer neuen Wirtschaftsstrategie die europäische Wirtschaft rettet. Das wird nicht Ungarn sein. Das können nur die Großen, aber jemand muss es machen. Das Multipolare ist was Schönes, aber wenn ich mir die Gasrechnung und die Stromrechnung anschaue, dann müssen wir dort klug sein, nicht in der multipolaren Weltordnung. Herr Schröder. Ich wollte diese Frage eigentlich vermeiden, aber es ist natürlich auf eine Art eine offensichtliche Frage. Ich kann mich gut erinnern, 2004, da waren Sie Bundeskanzler, 2003, da hat man in England geschrieben, Deutschland, der kranke Mann Europas. Sie sind gekommen mit Ihren Kollegen Clement, Eichel und wie sie alle heißen, auch Steinmeier, und haben die Agenda-Politik gemacht. Und damit die Grundlage gelegt für ihre Nachfolgerin Angela Merkel, die eigentlich die Früchte hier ernten konnte von ihrer Agenda-Politik. Jetzt muss ich Sie natürlich schon fragen, nach dem, was Herr Orbán gesagt hat. Wer rettet heute eigentlich Deutschland? Ja, ich meine ernsthaft. Das ist nämlich eine Frage, die stellen wir uns auch in der Schweiz, weil die Schweizer Wirtschaft, die hängt, und ich glaube auch ein Teil der österreichischen, wobei die Österreicher, die sind eben schlauer, die orientieren sich stärker nach Osten, nach Ungarn, nach Polen, aber wir Schweizer, wir sind eben sehr große Deutschlandbefürworter. Wir haben viel mit ihrer Wirtschaft zu tun. Und diese Wirtschaft geht runter und wer rettet Deutschland? Wem trauen Sie das zu? Das ist eine Frage, die kann ich nicht beantworten. Ich kann sie nur so beantworten, ich mit meinen 80 Jahren jedenfalls nicht mehr. Wobei Donald Trump ist ja auch schon 78, also von dort her. Verglichen relativ junger Mann. Aber die Frage lässt sich ja nicht beantworten, sondern was wir brauchten in Deutschland wäre ein ähnlicher Reformansatz. Das habe ich ja nicht alleine gemacht, sondern dazu war eine Koalition bereit, die schwierig genug zusammenzubringen war und schwierig genug zusammenzuhalten war. Und man hat gegenwärtig, und das halte ich für ein zentrales Problem in Deutschland, was die Politik angeht, wirklich den Eindruck, dass man in einer Regierungskoalition mehr gegen sich selber kämpft, als für die Frage, die Sie gestellt haben. Und deswegen kann ich Ihnen diese Frage nicht beantworten, wer das könnte. Ich kann nicht einmal sagen, versuchen wir es mal mit der Opposition, denn die kenne ich auch.
Ich wollte Sie jetzt gerade fragen, Friedrich Merz, den kennen Sie ja auch noch von 2005, das war ja der Fraktionschef, mit dem haben Sie sich viele schöne Rededuelle geliefert. Ja, genau. Aber ist Friedrich Merz der Mann, der Deutschland rettet, Herr Schröder? Auch das werden wir nicht weiter erzählen. Nein, aber ich meine, jetzt muss man auch mal, wie man so sagt, die Kirche im Dorf. Ich glaube nicht, dass Deutschland in einem Zustand ist, wo es gerettet werden muss. Wir haben immer noch eine der wirklich zentralen Ökonomien in Europa. Und wir haben immer noch einen Mittelstand in Deutschland, der weltweit akzeptiert wird. Meine Frau kommt aus Korea und schreibt gerade, wenn ich das sagen darf, an einer Arbeit über die Frage, was eigentlich der deutsche Mittelstand für das wirtschaftliche Wohlergehen in Deutschland geleistet hat und was kann man daraus lernen. Und auch diese Tatsache zeigt, dass man schon auf Deutschland guckt, ob wir uns aus der gegenwärtigen Situation befreien könnten oder auch nicht. Dass es dazu auch eine entschiedenen politischen Führung braucht und keinen Streit unter den Koalitionsparteien, den wir jeden Tag in den Zeitungen nachvollziehen können, das ist ja klar. Aber sehen Sie es mir nach, wenn ich jetzt nicht auf einzelne Personen und selbst wenn Sie Friedrich Merz heißen, gucke und sage, das ist der neue Heiland für Deutschland. Ich glaube, das will er nicht mal sein, wird er auch nicht. Ja, bitte. Ez jó hír, hogy a német gazdaság erős még. Das ist eine gute Nachricht, dass die deutsche Wirtschaft noch stark ist. Jó hír. Das ist eine gute Nachricht. De kancellár úr, arra a kérdésre azért valakinek választ kell adni. Aber Herr Bundeskanzler, die Frage müsste doch von jemandem beantwortet werden, wie die Energiepreise in der europäischen Wirtschaft auf das US-Niveau gebracht werden. Wie werden wir das hinkriegen? Jemand muss das beantworten. Wenn nicht die Deutschen, dann andere. Ansonsten werden wir pleite gehen. Ich möchte nur das immer wiederholen. Wenn nicht Deutschland, dann andere. Aber ein Plan, eine Strategie muss auf den Tisch kommen. Die Zeit arbeitet gegen uns. Wir können im Wettbewerb nicht bestehen bei vierfachen Energiepreisen. Da werden wir einfach dran flecken. Ich will es nicht abheben ins Abstrakte und ins Multipolare. Aber Sie müssen mir es nachsehen, Herr Ministerpräsident, ich bin halt Journalist, nobody's perfect. Und die Frage lautet, wir haben es gesprochen, wir haben die Vereinigten Staaten von Amerika. Wahlen, die haben auch ihren Streit, aber es ist eine ganz starke, nach wie vor starke, große Nation, eine starke Demokratie, stärker auch als vermutlich bestimmte Leute meinen, die glauben, da könne ein Trump die Demokratie aushebeln. Wir haben auf der anderen Seite ein Russland, das vielleicht stärker ist, als manche glauben, aber vielleicht nicht so stark, wie Präsident Putin glaubt. Wir haben diesen Drachen China, diese unglaubliche wirtschaftliche Potenz, von der wir abhängen. Okay. Wir haben die BRICS-Staaten, der Süden, der sagt, wir haben die Nase voll von diesem arroganten Norden, von diesen Westlern da, die uns die ganzen Tage durchgeben wollen, den Tarif. Wir haben Afrika, auch da gibt es Fortschritte. Und jetzt haben wir Europa. Da muss ich Ihnen sagen, da mache ich mir ein bisschen Sorgen. Also wenn ich da in die Zukunft blicke, ich habe auch 4 Kinder, wenn ich schaue, ja gut, also was machen denn die da? Was ist denn die Zukunft von Europa? Sind wir sozusagen die Sehnsuchtsstation für alle Migranten aus Afrika? Ist das quasi die Zukunft? Sind wir ein Anhängsel der USA? Wie muss sich, Sie sind jetzt EU-Ratspräsident, von Ihnen erwarten wir hier eine amtliche, offizielle Vision für Europa und die Europäische Union. Was ist die Zukunft von Europa? Was ist die Zukunft der EU? Hat sie überhaupt eine? Oder müssen am Schluss? Gott, der letzte Schluss.
Oder müssen am Schluss dann alle noch der Schweiz beitreten? Wäre das die Perspektive, Herr Orban? Was meinen Sie? Diese Frage kann doch nur ein Schweizer stellen. Das muss ja gut, ich muss ja hier auch meinen USP einbringen können als Schweizer da. Bitte. Ezen gondolkodjunk el. Gut, aber machen wir uns diesbezüglich Gedanken. Most nem egy víziót fogok fölvázolni, hanem a Ich problémát werde akarok jetzt nicht megnevezni, eine és annak a Vision megoldást. skizzieren, sondern ich möchte das Problem benennen samt Lösung. Den, worüber Sie sprechen, Hogy Európa fördert das Problem zutage, megoldani, dass Europa derzeit egy vezetési problémáról beszélünk. die eigene Leadership nicht lösen kann. Wir sprechen also über ein Ön által Leadership-Problem. említett országokban, Amerikában, Kínában, In den von Ihnen erwähnten Ländern, in Amerika, China, Russland, Indien, struktúrák és erős gibt es stabile Führungsstrukturen und starke Spitzenpolitiker. Die Frage ist, erős vezetőket. die Demokratie in Europa, wieso wird dadurch Erre nicht csak egy felszínes eine válasz, starke Spitzenpolitikerschicht mert a brüsszeli bürokraták minden. herausgebildet? Es ist nur eine oberflächliche Antwort zu sagen, weil die Bürokraten in Brüssel alles abwürgen. Mi Das vezetünk ist wahr. Aber wieso würgen nicht wir Spitzenpolitiker sie ab? tehát ahhoz, hogy föl tudjuk vázolni Európa jövőjét, Damit wir also die Zukunft Europas skizzieren können, müssen wir die Frage beantworten, tudnak-e ob die europäischen Demokratien so, wie wir sie kennen, in der Lage sind, wieder neue, starke és végrehajtó Spitzenpolitiker herauszubilden, die Programme haben, die die Umsetzungsenergie haben. Most éppen egy szülési fájdalmak Ich időszakában. denke, das ist die Frage. Nem Zurzeit liegen wir gerade in den Wehen. Wir stecken mittendrin, deshalb sehen wir das nicht klar. Aber wenn wir uns auf den Jagdsitz hinauf bewegen und von dort auf die europäische Politik runterschauen, manchmal gönne ich mir dieses Vergnügen. ráérek ilyesmivel is foglalkozni. Wir haben die Zweidrittelmehrheit im Parlament, ich habe Zeit für sowas. Akkor azt látom, hogy az európai politikának a Dann sehe ich, szerkezete, amire az európai Die siker, az európai die herkömmliche Struktur der europäischen Politik, worauf europäische starke Regierungen, Parteistrukturen gebaut waren, az elmúlt im Begriff 40-50 ist, sich zu évben verabschieden. az európai In den letzten politikának 40, 50 Jahren a oldal volt, meg a jobb oldal volt. war die Grundstruktur der europäischen Politik die linke und die rechte Seite. Vezetője a bal oldalnak, meg erős vezetője a jobb oldalnak. Es gab starke Führungspersönlichkeiten links wie rechts. Es gab Helmut Kohl und es gab Gerhard Schröder, um ein Beispiel zu nennen, aber auch in Frankreich. Tűnőben van. Ugyanis teljesen Das ist jetzt kerültek a dabei napirendre. zu Ende zu gehen. Denn es sind völlig neue Fragen auf die Tagesordnung gekommen. Elosztás, Nicht igazságos Kapital, Arbeit, Verteilung, de az emberek gerechte Löhne, das sind wichtige Fragen, aber in den Köpfen der Menschen sind nicht diese die wichtigsten Fragen. teljesen Das sind neue átrajzolja Fragen. a pártvilágot. Milyen kérdések vannak? Hát itt a háború. Und das zeichnet die Parteienwelt um. Welche Fragen gibt es? Krieg, Migration. Migration lebt seit 10 Jahren mit uns. Das ist keine Frage von rechts und links. Gender dolog. Und da gibt es die ganze progressiv-liberale Gender-Geschichte. Familien, traditionelle Werte, progressiv-liberale Gender-Dinge. Diese Fragen treiben die Menschen in der Politik stark um. Was wird aus den Kindern? Was wird aus den Familienmodellen? Nach der Migration, wie wird es hier ein Zusammenleben muslimisch-christlich geben? Wird der Krieg zu Ende gehen? Das sind keine Links-Rechts-Fragen. So interpretiere ich auch das Wahlergebnis in Österreich. A magyar választások eredményét is. So interpretiere ich auch das Wahlergebnis in Ungarn. Das ist dabei, sich aufzulösen, diese herkömmliche Links-Rechts-Struktur in Europa, und etwas Neues muss geboren werden. Das liegt jetzt gerade in den Wehen und müsste bald auf die Welt kommen, und das muss in jedem Land vorangetrieben werden. Da müssen neue politische Kräfte entstehen, die diese Fragen beantworten, damit eine neue Mehrheit zustande kommt. Es braucht eine neue
Mitte. Und ich denke, in den Köpfen der Menschen und in den Herzen der Menschen gibt es schon die neue Mitte. Die wissen so im Großen und Ganzen, was sie wollen. Nur die politische Elite hat noch nicht zur Kenntnis genommen, dass es eine neue Mehrheit gibt, eine neue Mitte, die in der Politik vertreten werden muss. Und die Folge davon ist, dass es keine starke Führung gibt, es gibt keine starke parlamentarische Mehrheit, es gibt keine heimische starke Führung und so auch keine starke internationale Politik. Darunter leiden wir heute und wichtig sind diesbezüglich alle Länder. Aber es gibt zwei Schlüsselländer, Deutschland und Frankreich. In diesen beiden Ländern muss diese Umwandlung baldmöglichst stattfinden. Und dann gibt es vielleicht jemanden, der das nicht als intellektuelles Abenteuer, wie ich das könnte, sondern mit Rückendeckung der Stärke in der Lage wäre, eine Europavision auf den Tisch zu legen. Das müsste nämlich eine deutsch-französische Vision sein, verbessert um einige kleine Bemerkungen aus Mitteleuropa, aus Ost- und Mitteleuropa natürlich. Ich habe soeben... Herr Orban, ich habe soeben ein Telefon bekommen vom Piloten Ihrer Militärmaschine hier in Wien und er hat gesagt, um Himmels Willen, wo ist der Ministerpräsident? Wir haben dann bald einen Slot zum Abflug. Wir müssen zum Schluss kommen, damit da der nächste Termin nicht ins Stocken kommt. Aber ich möchte noch eine letzte Frage stellen und meine Kollegen schon bitten, die Geschenke nach vorne zu bringen. Wir haben nämlich hier ganz großartige Schweizer Geschenke für unsere Referenten. Bitte sofort nach vorne kommen. Aber meine Frage geht an den Gerhard Schröder. Hier zum Abschluss. Wir haben es gehört, ein Führungsproblem in Europa. Da draußen mächtige Raubtierstaaten, die da sich anschicken, gegenseitig zu bekriegen. Was ist für Sie? Sie überblicken ein ereignisreiches Leben. Was ist für Sie im Moment eigentlich der größte Lichtblick, der größte Hoffnungsschimmer für Europa und vor allem für Deutschland? Ich weiß nicht, ich glaube, man kann nicht sagen, wer ist das? Die oder der. Schon wenn man sich vorstellt, es gäbe einen einzigen, der das könnte, oder eine einzige, die das könnte, ist man auf dem falschen Dampfer. Wenn wir nicht hinbekommen, dass der Leistungswille im Volk wieder so verankert wird, wie das nach Krisen, die wir dann nach dem Kriegen gelöst haben, die wir mit der Agenda angegangen sind, auch nicht gelöst haben. Wenn wir das nicht hinkriegen, dass wir Mehrheiten hinter einer gelegentlich schmerzhaften Politik, aber eine, die Perspektiven aufzeigt, versammelt, dann geht mehr kaputt, nämlich viel von Demokratie auch kaputt. Und dann gibt es wieder die Sehnsucht nach dem einen großen Führer. Und das ist eine Katastrophe für unsere Gesellschaften. Das haben wir doch in den letzten Jahrzehnten erlebt. Und was auch sein muss, ist zum Beispiel, wenn ich über die Agenda noch ein letztes Mal reden darf, wir haben damals nicht gefragt, womit können wir die nächste Wahl gewinnen, sondern wir haben gefragt, was müssen wir jetzt tun? Natürlich nicht, wir haben nicht aufgegeben, die nächste Wahl zu gewinnen, aber uns war klar, es ist jetzt die Agenda notwendiger, selbst wenn wir den Bach runtergehen, politisch gemeint jetzt, als diejenigen Individuen, die diese Politik formulieren. Das heißt, gelegentlich muss die Einsicht in die wirklichen Interessen von Land und des Volkes größer sein als der Wille, politisch zu überleben. Und das muss man von demokratischer Führung erwarten. Dass man das, was man für richtig erkennt, dass man nicht will, dass man für das, was man als richtig erkannt hat, politisch untergeht. Das soll keiner wollen. Das kann man auch von Politikern nicht erwarten. Aber jedenfalls muss man das Risiko eingehen, dass man eine Wahl verliert, weil man das Richtige getan hat. Das ist der entscheidende Unterschied zu demokratischer Führung, die ja auch Führung braucht, die Demokratie. Also es muss nicht der Wille, politisch zu überleben, im Vordergrund stehen, sondern es muss der Wille, das zu tun, was für das Land notwendig ist, im Vordergrund stehen, selbst wenn man dabei die Wahl verliert. Das war die Agenda. Ganz herzlichen Dank. Die 90 Minuten sind um.
Bitte zum Abschluss noch einen großen Applaus für unsere Gäste. Ministerpräsident Viktor Orban, Bundeskanzler Gerhard Schröder. Und ich darf Ihnen noch den Huten. Und ich darf Ihnen hier noch zum Abschluss, danke, ja bitte, wunderbar.